Yo Leute, ähm, ich hab gerade getestet für euch, sodass ihr nicht machen müsst, Olivenöl trinken. Digga, ich versteh kein Wort, was du sagst. Pech gehabt, Olivenöl trinken, mach das nie. Olivenöl, komplett am Mist. Wenn man Olivenöl trinkt, fühlt man sich so. So, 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 verstanden? So. Und ja, trinkt nie Olivenöl, das war ein großer Fehler. Ich hab hier so eine krasse 1 Liter Flasche leer getrunken und ich hab den Geschmack immer noch ein bisschen im Mund. Und ja, damit, tschüss.